Was war deine Lieblingsserie als Kind? Sailor Moon. Ja, meins auf! Sailor Moon! Aber ich kann es nicht mehr singen, leider. Mondschein! Flieg und Sieg! Ja? Nein? Welche warst du denn? Ich war immer Mars, Sailor Mars. Ich war Sailor Moon. Ich verstehe die Frage nicht. Ich war Sailor Moon, aber hast du was mit Fasching? Ja.